Willi, was geht ab? Herzlich willkommen zur heutigen Freestyle Mania in Berlin, im Lido. Ja, was geht ab, Dicker? Ich komm mit der Krassrunde. Und du siehst aus wie ein McDonalds-Stammkunde. Dicker, Triple MC, komm wieder rein. Dein Bauch ist so mies. Mein Bauch ist so mies, das ist leider wahr. Denn ich bin so fett, ich wieg fast halb so viel wie deine Mom. Fast schon ein Drittel und heute wirst du gekillt vom Triple. Dicker, was geht ab? Ich schmeiße diesen Keck raus. Sogar in einem Oversize siehst du Lappen fett aus. Also laber mich nicht voll, komme wieder rein und ich zerpicke diesen Proll. Yo, ich bumse dich live. Du als Gegner ist wie diese Hose mir ne Nummer zu klein. Yo, Dicker, ich komme und ich represent. Es ist ne Skinny-Jeans, doch war mal ne Baggy-Fan. My TP kassiert heute einen Rausschmiss. Wollt ein Foto machen, um meinen Leuten zu zeigen, wie ein Hurensohn aussieht. Ja, Dicker, dass es krass mag. Raffaello hat mehr Flow als das Wasser. Yo, ganz ehrlich, weil ich mich gerade sträube. Raffaello hat maximal paar Kokossträußel. Und ganz ehrlich, du wirst weggesmackt. Hurensohn, willst du zeigen? Öffne deine Selfie-Camp. Bruder, besser wirst du jetzt entfernt, aber deine Mann kriegt später die längste Praline der Welt. Ja, Dicker, das ist Raffaello. Bald eine Glasse schickt dich direkt in die Chemo. Yo, Raffaello ist klein. Was du meinst, ist Duplo. Guck ihn an. Was ich mein, ist Huso. Das ist kurz, Alter. Du denke, tu nicht so. Ich übersetz für dich. Du bist ein Hurensohn. Ey, yo. Du wirst jetzt mies zerstört. Bruder, warum machst du bitte ein Biggie-Shirt? Ey, yo. Guck, wie ich dir gewinn jetzt. Der heißt Biggie und nicht Big Mac. Halt, Molly. Schieß auf dich jetzt einfach hier so voll, Cliff. Biggie Pulli, du bist Party und Bullshit. Ja, ich feier dich, weil du scheiße bist. Ich reiß dir deine Eingeweide raus, du kleiner Wicht. Ey, yo. Du wirst jetzt mies geklatscht. Du bist Biggie? Hier kriegst du kein Hiddem ab. Ey, yo. Heißt, ich kille dich wie Tupac, weil du in der Sci-Fi einfach hier nichts zu tun hast. Halt, Molly. Wenn ich diesen Ortvergleich zerpflückte, abfiehlt er wie Shook Knight, nur ein scheiß Unterdrücker. Freiheit für alle unterdrückten Rapper. Berlin, was geht ab? Dann feiert jetzt mal diesen Dreckskack. Conor McGregor, Mann, ich ficke den Spinner. Ich trete auf dein Kopf mit dem spinnenden Spinner. Tja, also was willst du jetzt machen? TMS, die Motherfucker, ich bin krasser als Kanacken. Ey, das war jetzt Kampfsport, du hast der mit dem Plan. Das war kein Kampfsport, das war der sterbende Schwan. Bruder, das ist wirklich wack. Ey, Billy will tanzen, du kannst dich verpissen, ich werd dich heute punchen. Halt mal deine Fresse, Jägere, geh mal weg und lauf. Das ist der sterbende Schwan und der steht auch wieder auf, Dicker. Conor McGregor, was geht ab? TMS, die Motherfucker, du hast meinen Schwarzgesackbratten. Er steht wie der Auf, Dicker, das kann man nicht leugnen. Rein und dann raus, Dicker. Wie bei deiner Freundin, hab ich schon gesehen, das ist nicht das erste Mal. Du wolltest heute mich battlen, aber für dich ist es ne derbe Quart. Seid ihr bereit, dass die MCs sich heute zerfetzen? Als' tschuldigung. Jud 있나! Musik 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 Freestyle-Mania! Freestyle-Mania! Nicht zu ungut, ich gewinne alle drei Runden. Warum fühlen sich bei dir drei Minuten an wie zwei Stunden? Dicker, deine Parts langweilig. Von deinem Blick krieg ich ne Krankheit, Bitch. Ey, was für dieser Penner grad? Dicker, wieso fühlt sich die Champions League an, so als wären keine Champions da? Ey, frage ich, wenn ich dich grad sehe. Dicker, du hast keinen Skill und du hast keine Ehre. Keine Ehre, Dicker, Mann, ich weiß, du bist abgebrannt. Du sammelst Flaschenpfand vom Standesamt. Als deine Fresse, ich mach deine Mama nass. Dicker, und dann stopfe ich in sie eine Ananas. Ey, yo, Dicker, weil ich nie hier dich büße. Ich spende den Flaschenpfand an deine Familie. Schöne Grüße. Ey, ja, denn ihr seid, das zum Recht, ich Sozialhilfe, Dicker, das braucht ihr echt. Yeah, dieses Battle ist sehr komisch. Amerikaner und Franzose in Berlin. Geschichte wiederholt sich. Was ist das denn für ein Komischer? Ich komm rein und ich mach dich heut zum Komiker. Solo, missficke dich. Gruß an 47. Dankeschön dafür, dass dir heut nur noch ein Image ist. Ey, für dich bin ich als Gegner zu viel. Ich bin Ami. Ich bring nach Albanien Demokratie. Dieser Idiot kriegt die Schläge. Ich bin keine Image. Ich bin eine Gemälde. Ja, ich bin ein Nacktporträt. Da kannst du auch deine Mama sehen. Meine Mama sehen, ich fick den Hundeson am Strand. Der sieht nicht aus wie ein Rapper, sondern wie ein Truppenkommandant. Was geht ab? Ich bin im Untergrund bekannt. Komm mal, Malediven. Wo ist deine Mutter? Fick am Strand. Du bist sehr beliebt. Ah, was für ein Cape du bist. Du hast erst Erfolg, seit du nicht du selber bist. Bruder, das ist ein Armutszeugnis. Ja, Mann, Leute. Ey, du kriegst auch ein paar Schläge. Der sieht aus wie ein Türsteher bei Rewe. Ey, ich schlag dich zu klein. Du kommst heute ins Berge einig rein. Ich verteile ein paar Tritte hier am Mic. Komm mal bitte mit in den Sicherheitsbereich. Bruder, ja, du hast doch Pfandflaschen geklaut. Ah, Dicker, sie lachen dich grad aus. Ich geh mit ihm in den Sicherheitsbereich und seine Freundin. Ich trippe für sie gleich. Ja, ich zieh mein T-Shirt aus. Ja, meine Freund, so sieht's halt aus. Cassius Clay aus dem JBB kann ich heute live sehen. Ich würd echt ausrasten, wär ich noch 13. Ey, Dicker, waren schon Krankeleins. Ich komm an, Dicker, und du bist hier angeleint. Cassius, Mann, ich fick dich raus. Du würdest ausrasten, wärst du 13. So wie du aussiehst, Bruder, bist du's auch. Ey, ich fick dich auch, du Leiche. Musstest du beim Einlass eigentlich deinen Ausweis zeigen? Ey, Dicker, ich muss mich hier verorten. Nächstes Jahr bin ich strafmündig und darf dich hier ermorden. Ich weiß ganz genau, dass ich dich hier fick. Ich komme an und sehe einen lichten Blick. Ey, ich ficke dich, du Bitch. Du denkst, du bist witzig, bist du nichts. Aber guck mal, wie ich dich gerade im Freestyle hier zerfick. Nächstes Jahr darfst du mich ermorden, Bruder, cool. Aber dieses Jahr noch nicht. Wir haben noch eine Rechnung aus Frankfurt offen. Aber ich erinnere mich nicht an Tantra-Fotzen. Ah, yeah. Dicker, ich hab dich vielleicht gebettelt. Vielleicht auch nicht. Ich trink dich unter den Tisch. Ich disse dich jetzt mit einem harten Part. Ich erinnere mich an die. Mit deiner Mama hat's Spaß gemacht. Geile Fotze, wird circa 31. Cash ist halt echt peinlich. Man in Black ist peinlich. Cash ist clay, jetzt wird's richtig übel. Hätten sie statt Twizy lieber dich verprügelt. Alter, ah, dicker Leistungsdruck. Hätten sie dich geschlagen, wär ich auch noch reingesprungen. Halt deine Fresse, Lauch. Es geht sieben gegen eins. Und ich glaub, so geht auch heute dieses Battle aus. So wie Deutschland, Brasilien. Denn Freestyle-Rap wird dich niemals zum Ziel bringen. Ey, du bist eine kleine Ratte. Beim Faustkampf hießt er die weiße Flagge. Denn er isst ein Franzose. Ich glaube, du bist nicht ganz oben. Ah, ich komm herein und ich töd dich. Weiß und rot auf blau, dann isst er französisch. Ja, da kannst du die Fahne issen. Halt deine Maul, du darfst dich jetzt verpissen. Ey, ich werd dich echt hier zerspalten. Du bist Franzose, denn du kannst hier die Stellung nicht halten. Ey, Digga, was denn hier los? Ich komme an und dann wird der Bastard hier los. Das ist vom Geschichtsbuch, Kapitel 4. Doch seine Mutter hat zwei Minuten kapituliert. Ja, weil sie kriegt ihn in den Arsch. Und dann sagt sie, bitte, bitte, es ist am Arsch. Macht nochmal Lärm für den Abend heute bei Jump to You, Jake Over. Bis zum nächsten Mal.